Habe die Ehre, servus. Auch bei mir schöne Grüße aus dem Homeoffice von B-Comedy. Und von mir gibt's heit en Witz der Sparte Old but Gold, weil ich ihn einfach immer wieder gern mag. E Frau, über 25 Jahr verheiratet, entschließt sich, zum Sexualtherapeuten zum gehen, weil im Schlafzimmer einfach nix mehr passiert. Tote Hose. Und sie fragt den Therapeuten: „Mensch, was kannt ich denn noch machen? Bei uns sind die Lichter aus, wir gehen ins Bett, schlafen, nix mehr ist.“ „Ja“, sagt der Therapeut, „mei, haben Sie schon mal mit erotischer Unterwäsche probiert? Irgendwas, Strapse oder Negligé oder Dessous?“ Sagt sie: „Herrschaft, das ist e gute Idee, das mach ich.“ Gesagt, getan, die Frau auf dem Heimweg in das nächste Dessous-Geschäft eine und kauft sich ein blaues Negligé. Unglaublich spitze, überhaupt wenig Stoff. Und dann drapiert sie sich daheim auf dem Ehebett. Der Mann kommt heim, kommt ins Schlafzimmer, sieht sei Frau, wie Gott sie schuf. Und sie schaut ihn an und sagt: „Na, Schatzi, erinnert dich das an irgendwas?“ Sagt der Mann: „Herrgott, zeig die blaue Tonne, ich muss sie noch außestellen.“ In diesem Sinne, Leit, bleibt's gesund, vor allem bleibt's daheim und mit ein bissel Bier überstehen wir diese Zeit. Wir sehen uns. Pfiat eich.